Ich nehme wieder meinen Super-Dings. So, jetzt hier mit Slavko am Start. Ja. Wir werden jetzt mal ficken. Wir ficken. Weiß nicht, wen ich. Ich hab den hier, ich kann dich heilen und so Sachen. Selbst ist ohne Frau. Zeig mal, wo bist du? Ach, da. Boah, ich weiß gar nicht, wo ich hinschießen soll. Boah, ich hab einen eliminiert. Ey, ich sag dir, was die machen, ist schon unfair. Raus, raus, komm. Und exportieren. Ich weiß nicht genau, was dieses Markieren, was ich da mal mache, was das ist. Noch, aber... Wenn du Leben brauchst, sag, dann komm zu mir. Ich kann dir Leben machen. Da hab ich schon den nächsten kaputt gemacht. Mein Pfad vereint sich. Digga, Und den nächsten. Jawohl, Alter, geht ab. Aber es geht schnell weg. Das geht echt schnell weg bei dem Spiel. Oh, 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 oh. Geht. Oh, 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 fast tot. Wo bist du, wenn du fast tot bist? Ah, ich bin auch down. Boah, fick dich, was ist denn mit ihm, Alter? Oh, den habe ich auch wieder down gemacht. Voll auf den, komm. Der ist gleich down, jawohl. Da haben wir den. Boah, wieder einen eliminiert. Oh, ist gut. So, ich kann die irgendwie markieren. Ich weiß aber nicht genau, was diese Markierung noch bringt. So. Oh. Umgebracht. Oh, ich bin zu offensiv für meine Klasse. Ich bräuchte so einen Tank oder sowas. Ja. Ne, so ein Tank, der mir hilft. Der mich So, schützt. der Dicke da, der ist doch so ein Dicker. Ja, der bringt mir gerade nichts. Den habe ich down gemacht. Ich würde gerne wissen, was diese Markierung bringt, die ich immer mache. Ob das was bringt. Mhm. Weil anscheinend schon. Und manchmal bringe ich die Leute mit dieser Markierung sogar um. Slavko, du brauchst keine Leben. Ich habe dir eben Leben gemacht, sonst wärst du verreckt. Dick alle gerade. Boah, Doppelkill mache ich. Ja, ich bin gefangen. Was heißt dieses Dreieck auf dem Boden? Auf dem Mond. Ja, ich will, ja. Jemand musste es. Wer sonst, wenn nicht ich? Man muss Ja, von jetzt. Gun. Mache ich meine Superheilung. Da sehe ich aus wie so eine indische Gottheit, Ist egal. der meditiert oder sowas. Oh. Ich hab den bei seiner Ulti. Wir müssen an das Auto. Hörst du diese Stimme? Das ist doch die Stimme von Bruce Willis. Die Grundstimme. Echt? Oh, ich lauf mal so. Wie er wegsetzt. So, den habe ich da oben weggeholt. Oh, ich darf nicht so offensiv gehen. Aber die Fracht ist gleich bei denen drin. Wir haben gleich gewonnen. Und da haben wir es. Jawohl! Schön! Ja, wegen Verteidigung, weißt du? Achtung, hinter dir ist ein anderer Punisher. Oh, Wichser, Alter. Hä, warum regeneriert es? Die kommen schon ziemlich weit. Ich bin so ein Panzer, Alter, wie geil ist das denn? Oh, der hat mich so weit rangezogen. Jetzt kill ich sie aber alle hier. Jawoll. 9% komme ich ins Highlight.
Nein! Bam! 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 Hm. Oh, das ist auch krass. Der fliegt jetzt. Boah, Doppelkill, Junge. Oh, wenn man das anhat, was du da vorher anhattest, mit dem L1 da, dann kann man dich nicht treffen. Okay. Der Einzige, der mich immer holt, Alter. Ja, ja, der ist echt. Oh. Dieser fette. Oh. Nee, das war nicht in meiner Runde. Das war dieser Fettsackschweine, ey. Der braucht nach. Guck, ich hab gewusst, dass ich Highlight bin. Ich hab's euch gesagt! Oh, keiner von uns ist irgendwie in dem... Doch, der Top blaue. Achso, von uns beiden nicht, ne. So. So, wir müssen nochmal schnell ab.